Dann gehen wir da her und dann holen wir, was brauchen wir? Ja, unsere Farm wäre fertig. Und dann würde ich sagen, machen wir noch Zuckerrohrfarm, wenn wir hätten. Nein, ja, machen wir zuerst einmal eine Tierfarm. Das brauchen wir nicht. Rose auch nicht. Das auch nicht. Das auch nicht. Das schon, das schon. Der Breton auch nicht. Faden auch nicht. So. Viel brauche ich auch nicht. Dann gehen wir einmal, dann brauchen wir so etwas zum Essen. Und gehen wir da mal ein bisschen auf Fleisch. Boah, das für Schwein, meine Güte. Und ich würde sagen, tun wir doch die Eier da, tun wir die Ding, wie heißt wieder, sammeln. Da kurz mit Garage wieder ein bisschen runter, ist immer zu laut, sorry. Weil sonst der gibt Fell, perfekt. Der gibt Fisch, der Bär da. Komm her. Hey. Okay, jetzt habe ich bemerkt, sie auf Peaceful spielen. So, dale, ja. Das halt die tun sehen wir bei Adventure Maps. Adventure Map. Adventure Map, sorry, man, ich kann das nicht sagen. Ich kann nicht so gut Englisch. Nein, Adventure Map, genau. Heißt ja. Tun wir noch die abpflanzen. Richtiger Dschungel, Dschungel, Dschungel. Danke. Hahaha. Wir haben das kleine Mäuschen an der Hand. Oh. Oh, danke. Tun wir Katzen? Nein, die Katze tun wir nicht. Das ist ein bisschen böse. Essen wir ein bisschen. Und dann gehen wir mal auf Vogel, wenn ich genau schnell... Oh, Mann! Das ist viel zu klug. Ja, irgendwie will ich jetzt ein bisschen. Ich will Ding. Enderman. Enderman? Da hören wir Enderman. Eben, dann müssen wir da auf Ding warten. Und dann sage ich da unten, machen wir da. Ein Zaun könnten wir noch einmal. Genau, das hätte ich fast vergessen. Holz hätten wir heute ein bisschen. Ja, auch nicht ganz viel. Können wir ändern. So, dann brauchen wir ja alles auch nicht. Vielleicht auch nicht. Eier auch nicht. Ah doch, das können wir brauchen. Das auch nicht. So, und das kann man so Stickers umwandeln. Haben wir genug, mehr als genug. So. Da würde ich sagen, langt das noch nicht. Wir sehen es ja. Ich will nicht viel machen. Und wenn wir es gar nicht brauchen, ist es ein bisschen unnötig und verschwendig. Aber doch, wir brauchen sehr einiges noch. Ach, das sieht ein bisschen schwul aus. Mit dem Zaun, aber wie ich weiss, kann man ja nicht die Hölzer machen. Also die speziellen Hölzer, man kann nur das normale Holz machen. Mit so Pressure Plate und so. Das ist so, ja, so habe ich, das, also denke ich einmal, also habe ich einmal getestet, also ich habe nicht geschafft, das geht. Oder es könnte natürlich schon sein, dass es klappt. Aber ja, das geht jetzt schon und so schlimm ist dann auch wieder nicht, wenn man tut. Ja, und heute sage ich schon noch, dass ich heute auch Adventure Map aufnehme. Ja, ich habe also eins gefunden und jetzt habe ich angefangen. Das ist perfekt, habe ich gedacht, zum ein neues daraus machen, zum ein Let's Play daraus machen. Und dann kommt anders einmal halt nur Minecraft immer, Let's Play ist ein bisschen langweilig. Und Adventure Map Bild und ich so gerne spielen und auch hören bei den anderen, eben Pizza Meets. Ist einer von meinen Favoriten, die sind wirklich Hammer. So witzig und ja, viel mehr halt noch. Ja, und dann denk mache ich das auch einfach allein halt. Der ist gerade ura viel. Weißt du etwas für mehr dummes. Geht ums Gehen. Dumme Ziege. Du willst Puff von mir, hab ich gedacht. Ha? Oh, Pferd. Ich glaube auch, gibt glaube auch Lederheine mal. Okay. Danke, du Penisbrot. Sorry. So. Musik ist auch schon wieder da. Und wir haben ur viel Holz gekriegt. Können wir sehr gut brauchen. Da. Wo kann man so abpflanzen? Halt, Bäume können wir immer brauchen. Und Essen können wir auch gut brauchen, wenn wir nicht viel haben. Wir haben fast nichts mehr, kann man so sagen. Ja, jetzt haben wir. Kriegen wir noch genug Holz. Kriegen wir genug Äpfel. Genug Samen. Boah, Mann. Wirklich mehr als genug. Aber der Dschungel ist schön, finde ich. Ein dichter Wald ist noch recht schön. Mein, das hört ja nicht mehr auf. Und ich habe jetzt eine kurze Idee. Wir können auch so bauen dort mit rein tun, wäre auch noch schön. Natürlich müssen wir einen Boden haben. Ist es Mitte ungefähr? Ja, das wäre gut. So, dann. Boah, ich bin voll abgerutscht. So, dass wir da raufkommen. Und ich glaube, das wäre gut, ja? Und dann da, was ist da los? Ein Fail. Dann tun wir kurz nochmal produzieren auf den Hölzer. Können wir auch nicht grad drauf tun. Okay. Unser Häuschen steht ja auch schon. Und dann würde ich sagen, tun wir dann, wenn wir alles gemacht haben, eben tun wir so, dass ich ins Mikrofon dran gekommen bin. Ist nicht extra gewesen. Eben. Jetzt tun wir da Stickies machen. Ah, Stickies, stimmt. Stickies. Perfekt. So. Und das langt auf jeden Fall. Das Holz dort und gehen wir. Und manchmal ist das fertig. Oh nein! Das passiert mir so viel, Mann. Ihr wisst ja nicht, keine Ahnung. Wie viel mir der Shit passiert. Nein, egal. Lassen wir Story. Jetzt jetzt auch kriegen. Und jetzt fliege ich sehr noch runter, wie wir kennen. Hoffe ich es nicht. Und nein, wir haben kein Zeug mehr. Und super, das weg können wir auch nicht mehr. Doch, da rauf. Ah doch, ja, wir haben noch genug. Und ja, wir kriegen lächerliche Samen von dem Fail, den wir da gemacht haben. Also, wo ich gemacht habe. Das bin ich schon gewesen. Und irgendwie müssen wir auch einen Eingang haben. Der, das würde ich sagen, ist da oben. Ja, ist gut, Mann. So haben wir rucki zucki. So.